Standort in 40 Ländern und eine Exportquote von 95%. Das oberösterreichische Unternehmen Alpine Metal Tech ist ein echter Global Player. Im Headquarter in Regau soll mir nun Herr Sternbauer erklären, was es mit all diesen Gerätschaften auf sich hat. Ich weiß nicht, wie es Ihnen geht. Ich habe schon sehr viele Fragezeichen in meinem Kopf. Der Max Sternbauer. Servus Max. Hallo Andreas. Wird uns viel erklären müssen. Max, ich sehe hier, ihr macht sehr viele Dinge, verschiedene. Wir sind in 3 Geschäftsbereichen tätig. Der erste ist der Automotive-Bereich, wo es im Wesentlichen um Maschinen und Systeme geht für die Alufelgenproduktion. Sprich messen, prüfen, testen und bearbeiten von solchen Alufelgen. Der zweite Bereich ist der Aerospace-Bereich, wo wir Brandsimulatoren für die Flugzeugindustrie, aber auch für Feuerwehren, wo sie Häuserbrand und solche Sachen trainieren können, ja, und auch simulieren. Und der dritte Bereich ist im Prinzip Stahl, wo wir in 2 Bereichen tätig sind. Das eine ist im Prinzip die Strangussanlage, der zweite ist im Prinzip Walzwerk. Bei der Stranganlage sind wir auf der Gießbühne tätig, wo im Prinzip der Flüssigstahl kommt. Dann geht es runter, wo im Prinzip der Strang dann gegossen wird und da wird dann von unserer Brennschneidmaschine der Strang in Bramen quasi unterteilt. Also wie man die Mohnnudeln portioniert, so Richtig. macht ihr das auch und ihr habt die Brennschneid... Wir schneiden das dann autogen. Hier sieht man jetzt mal schön so eine Brennschneiddüse, ja, wo wir den äußeren Ring haben, der im Prinzip die Heizflamme bildet. Der innere Ring ist eine Lavaldüse, wo Sauerstoff auf Überschall beschleunigt wird und dann beim Schneiden ein oxythermischer Prozess passiert, ja, und der Strang unterteilt wird. Ja. Ihr schneidet mit Sauerstoff. Der schneidet dann mit Sauerstoff. Ja. Ist das cool. Ja. Kann man sich das anschauen? Einmal? Auf jeden Fall. Können wir mal gehen und schauen uns das live an. Ja. Und jetzt wird's heiß. Auf geht's zur Prüfung der Brennscheiddüse. Ja, Andreas, wir sind jetzt hier im Düsen- und Brenner-Testraum, wo alle unsere Brenn- und Düsen auf Funktion getestet werden. Da wird das Flammbild überwacht und der Kollege schraubt jetzt hier die Düse mal rein und wird dann zünden, aber vorsichtig, es wird laut. Wir müssen jetzt quasi da die Stöpsel mal reingeben in die Ohren. Ja, Max, ich merke schon, bei euch wird immer getestet und geprüft. Ich bin sehr beeindruckt. Das ist unser Daily Business, gerade die Prüfung, auch bei den Alufelgen, ganz ein wichtiges Thema. Dürft ihr mir das auch anschauen? die Natürlich. Prüfung der Alufelgen? Gehst bitte dann noch vor und schaust dir das an dann. Ja. Okay, danke. Ja. Servus. Tschüss. Bei den Felgen ist es besonders wichtig, dass alles rund läuft. Deshalb auf zur Prüfung mit Raimund Parzmeier. Raimund, grüße dich. Grüß dich, Andreas. Hallo. Jetzt bin ich schon gespannt auf diese Maschine. Ja, die Felge, die haben wir aufgespannt und die muss jetzt zeigen, ob sie wirklich das hält, was sie verspricht. Dann ist die Radnabe da mit den Radschrauben befestigt und die wird dann bewegt und simuliert dann eine Kurvenfahrt. Das ist Also wie der sozusagen. macht so. Ja, genau so. Und das ist ja im Grunde die größte Belastung für das Alurad, wenn du in der Kurve sozusagen fährst. 1800 Mal pro Minute wird das jetzt sozusagen durchgebogen, durchgewalkt. Und wie lange läuft so eine Teststation jetzt? Wahrscheinlich um die 300.000 Kilometer ist so eine Lebensdauer von einem Rad, was da angenommen wird unter Volllast. Und das läuft schon einige Stunden jetzt. Kommen da bei euch die Felgenhersteller und liefern die Felgen daher und ihr macht die Tests? Nein, das ist umgekehrt. Also wir bauen die Maschine, aber wir verkaufen nicht die Maschine dem Kunden an. Das heißt, die Maschine wird bei uns getestet, so wie jetzt, wird einmal alles durchprobiert und dann geht sie zum Kunden und der hat dann selbst in seinem eigenen Labor vor Ort, hat er dann 4, 5, 6 von den Maschinen, die er selber betreibt, mit denen testet er selber. Nicht nur Metall ist im Fokus der Alpine Metal Tech. Mir scheint, als würde hier auch im großen Stil automatisiert. Servus Manuel. Hallo Andreas. Ich sehe einen gelben Roboter. Ja, Was automatisierst du hier? wir machen hier eine kundenspezifische Lösung für Dichtprüfanlagen, für Gehäuseoberteile von Batteriewannen für die Elektromobilität. Alle Welt spricht von Automatisierung. Spürt ihr das, dass mehr Automatisierung von euren Kunden gefordert ist? Ja, auf alle Fälle. Wichtig ist, dass die Prozessqualität stimmt in der Produktion. Und das können wir durch unsere Automatisierung mit den Kernkompetenzen, die wir einsetzen, wie Vermessung, Prüftechnik, Robotertechnik, eben sicherstellen und dem Kunden die Zufriedenheit geben dann in der Produktion. Aber das könnte jetzt nicht nur für ein Auto sein, das könnte auch für ein Flugzeug sein oder was auch immer. Ja, also unsere Zellen sind so zugeschnitten, dass es für alle möglichen Bauteile verwendet werden kann. Das heißt von Flugzeugteilen bis über auch Lebensmittelindustrie. Wir sind da sehr flexibel und offen für alle möglichen Bereiche. Bei Alpine Metal Tech bin ich umgeben von Robotern, Alufelgen und Stahl. Und welche Bereiche stehen zukünftig im Fokus?
Per Videocall möchte ich nun mit dem Geschäftsführer des Unternehmens, Herrn Dr. Preselmeier, über seine Zukunftsvisionen des Unternehmens sprechen. Herr Dr. Preselmeier, guten Tag. Hallo. Wir haben ein wunderbares Unternehmen kennengelernt, viele spannende Seiten. Die Welt ist im Wandel. Wie sehen Sie das? Wie sind Ihre Visionen für die Zukunft des Unternehmens? Wohin möchten Sie sich entwickeln? Ja, wie Sie gesehen haben, neben dem klassischen Sondermaschinenbau in den Bereichen Stahl, Automotive und Aerospace, wo wir uns bewegen, sind wir auch gerade dabei, ein eigenes Team aufzubauen. Wir haben es Advanced Technology genannt. In dem Bereich werden wir uns verstärkt mit bereichsübergreifender Automatisierung, Robotics, verschiedenen Anwendungen im Kamera- und Laserbereich bewegen, um einfach diese Digitalisierungs- und Industrie 4.0-Themen besser abdecken zu können. Herzlichen Dank, Herr Dr. Preselmeier. Weiterhin viel Erfolg.